Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zum neuen Division 2 Video. Ich bin die Feldholzen und heit zeig ich euch die Lösung von Späher Woche 1 bis 8. Kurz und bündig, einfach einmal zum Nachschauen in einem Video. Dann darf ich sagen, packen wir's! So, meine Freunde, heit zeig ich euch einmal die Lösung von der Fahndung, sagen wir 1 bis 8. Dann braucht's nicht über die ganzen einzelnen Videos anschauen, da gelangt's eins. Gelangt's eins, ja. Späher 8 ist Federal Triangle, eine Aktivität abschließen und dann einen feindlichen Panzer im Federal Triangle ausschalten. Da hab ich ganz einfach eine Mission auf Fahndung gestellt und dann hab ich den Panzer erwischt. Also praktisch, ich hab dann Federal Triangle, da war's, die Mission da umgestellt auf Fahndung und dann hat das Ding einfach gefunzt. Beziehungsweise dann kommt nur Black Tusk, ohne dass ich irgendwas warten muss. Mein Problem bei der ganzen Geschichte ist bei der Fahndung, dass das untere ist, ein Kopfgeld zu erledigen. Das hab ich noch nicht geschafft, weil ich einfach in dem Gebiet kein Kopfgeld bekommen habe bis jetzt. So, dann gehen wir der ganzen Geschichte retour. Späher 7. Übernehmen Sie den Kontrollpunkt Riverside Tankstelle, ganz klar. Schließen Sie einen Einsatz Regierungsbunker ab und schließen Sie Aktivität im Westend ab. Das Ganze befindet sich im Westend. Das müsst ihr mal aufpassen, dass ihr im richtigen Gebiet drin seid, wenn's die Sachen erledigt. Und so ist es die Aufschlüsselung. Dann haben wir bei der Woche 6. Brauche ich eigentlich nicht vorlesen. Das war einfach im Judiciary Square. Judiciary Square, ja, so ähnlich. Und ja, da auch wieder die drei Dinger. Steht ganz schön dort, was es gibt. Woche 5. Das gleiche, Constitution Hall, Kontrollpunkt, Geisterbahn, Scharfschützengewehr, Constitution Hall, ja, Aktivitäten Constitution Hall. Wenn man's dann weiß, ist ganz einfach. Dann Woche 4. In der Woche 4 Navy Plaza, Federal Triangle, Kontrollpunkt. Ja. Und dann, ja, Hauptgebiet Federal Triangle, ja. Brauche ich nicht viel mehr dazu sagen. Späher 3 ist in Downtown East gewesen. Kopfgeldeinsatz. Dann Hyenas animieren, eliminieren und einen Kontrollpunkt Roter Drache. So, Woche 2 haben wir gehabt die, ja, Southwest. Die nächste finden Sie in Southwest, ja. Dann Space Administration Headquarter. Schließen Sie den Kopfgeldeinsatz in Southwest ab, übernehmen Sie die Kontrollpunkte Drossel unter Späher 1, American History Museum und East Mall Aktivität und, ja, ebbs mit die Sucherminen in die Luft jagen. Sollte einem ein Bild fehlen, bei mir am Kanal gibt's tatsächlich für jede Aktivität, für jeden Späher das richtige Bild. Schaut's einfach mal ein bissel durch. In dem Sinne haben wir's dann schon durch, die ganzen Wochen von 1 bis 8. So, in einem Video. Ich wünsch euch was, wenn's euch interessiert, bis zum nächsten Mal. Eure Feldholzen. Servus.